Wann wirst du in den Urlaub fahren? Wann wirst du in den Urlaub fahren? Ich überlege im Juli in den Urlaub zu fahren. Wann wirst du in den Urlaub fahren? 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 Ich glaube, ich würde gerne im Ausland Urlaub machen. Fährst du alleine oder mit deiner Familie in den Urlaub? Fährst du alleine oder mit deiner Familie in den Urlaub? Ich werde mit meiner Familie in den Urlaub fahren. Fährst du alleine oder mit deiner Familie in den Urlaub fahren? Werdet ihr fliegen oder mit dem Auto in den Urlaub fahren? Werdet ihr fliegen? Werdet ihr fliegen? Wir werden mit dem Auto in den Urlaub fahren. Wir werden mit dem Auto in den Urlaub fahren. Werdet ihr fliegen? Werdet ihr fliegen? Werdet ihr fliegen? Werdet ihr fliegen? Ich werde mit meinen Freunden zusammen in den Urlaub fahren. Ich werde mit meinen Freunden zusammen in den Urlaub fahren. Ich wünsche dir und deiner Familie einen schönen Urlaub. Ich wünsche dir und deiner Familie einen schönen Urlaub. Ich hoffe, du kommst mit schönen Erinnerungen aus dem Urlaub zurück. Ich hoffe, du kommst mit schönen Erinnerungen aus dem Urlaub zurück. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Musik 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 Musik